Geht. So. Danke. Ist da nicht irgendwie Sekretärin oder so, wo uns kommt abholen oder Sekretärin irgendwas? steht da hier vor mir. Ja, gang weg. Hey, ich hab gemeint, sie ist wie mir irgendwie so da für einen Job. Warten. Hat Aber es gehört, ist doch da Aha. keine gibt's Sau da. Arbeit. So, weisst du. Ja, auf was warten wir? Ja, ich weiß nicht. Also ich bin schon hure lang da am Warten. Es kommt, glaube wirklich irgendwie niemand. Mir ist nichts Dann machen wir gesagt mal auf worden. eigene Faust. Okay, gut, dann schaue ich mir das doch da mal schnell so an. Was haben wir da? Bildeli. Monsters of the Deep. Aha, Aha. aha. Your Aha. journey to the center of the earth is just beginning. Oh, unsere Reise zum Mittelpunkt von der Erde hat gerade angefangen. Aha. Okay. Aha. Want to experience more of the Geo Descent Labs Adventures? Also, ob wir mehr von ihren Abenteuern wollen sehen. Das sind in dem Ja, Fall da die wär anderen, die Monster es so from the haben. Ja? Ice. Ja, das sind einfach so die anderen Dinge. Aber wir sind in dem Fall jetzt Yum. da, zum den Mittelpunkt von der Erde finden, wie es da tönt. Hä? Ja, Gut, zu hat Moment, was jemand gibt es einen nicht einen Film, der Bogen? denn so da? heisst? Ja, voll. Die Reise zum Mittelpunkt der Erde. Yes, sir. You're Irgendwie so right. etwas. Ist ein cooler Film. Es gibt auch ein Buch davon, Jules Verne. Okay. So, was Du haben wir kannst denn sogar auf da? dem Da Stuhl hat's einen hocken. PC. Ja, wir können auf dem Stuhl hocken, das ist so. Yeah. Okay. Oh, da passiert etwas. Hast du den PC aktiviert? Anscheinend. Wie hast Okay. du den aktiviert? Ich kann ihn kauen. Gewalt ist immer eine Lösung. Oh, verflucht, ja, sag nicht. Okay. Das ist mit diesen Button da. Oh, keine Ahnung. Weil da hinten hat es noch mehr Klicken wir Buttons. mal. Ah. Wow! Aha, das. Ah, da labert er. Ah, cool. Erzählt er jetzt, was es da bei dieser Mission würde so darum gehen? Okay, und Ui. ich hätte dann aber lieber, wenn uns mal irgendwie ein Stimmli erzählt, wieso wir drei da sind. Also, Schon, ja, vielleicht ist das da hinten. Weißt du, da okay. hinten? Ja, dann gehen wir Wer doch weiß? mal schauen, oder? Okay. Da hat es auch wieder so Toggle Knöpfe. captions. Push me to test the captions. Okay. Captions off. Was ist Captions das da? on. Aha, Oh, Leute! aha. Erstens mal, da hat es noch einen Knopf und da hat es noch. Okay, warte, ich bin da gut am Lesen. Okay, da ist gestanden, jeder Spieler setzt seine eigenen Ding. Also wenn ich jetzt da draufklicke, hörst du nichts. Mal, ich habe jetzt ein Fuck. Tutschgru, oder Ja, was sagt voll. der? Nox Crew. Ah, ja, der Edi hat's rausgefunden. Noxgru. Okay. Gut. We have Kostenmusik. Push me to test voices. Chill Was? mal, lass mich drücken. Was ist, wenn es plötzlich in die Luft fliegt? Hä? Hä? Ah, ah. Okay, ja, ich würde sagen, ist schon gut, oder? Oder kann ich da bei meinen Einstellungen die Stimme noch höher stellen? Audio. Also ich habe so das Gefühl, der ganze Trubel fängt da innen an. Du, Hier. Doot, doot. Okay. Ich denke, das ist mal gut so. Äh. Dann würde ich sagen, Leute, sind ihr bereit, wenn wir da Ja, du bist mal. jetzt gerade im Ehren gewesen, pfui. Ja, ich bin gerne in dir drin, Baby. Folge dir. Klebt dir am Arsch. Terras Whoop Hier ist da wieder ein Knöpfchen zum Drücken. Wart bitte noch, wart bitte noch. Like the map, rate it on the store. Ja, wir wissen noch nicht, ob wir die Map mögen. Wir wissen nicht, wieso wir da sind. Also, ich Ja, bin, eben, das ist es hat doch bei ein mir auf dem Arbeitsamt geheißen, ich soll da hingehen. Ja, eben. Voilà. Bei euch auch? Schau jetzt der andere an dort. Oh, Tschüss! Ups. Scheisse, Eddie! wo Gehen wir bin auch. ich? Gehen wir, komm, Eddie! wir gehen auch. Komm, wir Scheisse, gehen wo bin auch. ich? Hey, wo bin ich? Ja, das ist Scheisse. wieder typisch Edu. Oh, fuck. Wer? Nein, ich bin allein. Okay, du bist auch Ah. da. Ich bin allein. Ja. Wir sind in einem Heli drin. Bravo. Ist das ein Heli? Komm da hin, Jenny! Ah, ich bin da, ich Oh. bin da. Ich hab's geschafft. Ich hab schon gedacht, ich bin ganz Also da allein. hinten hat es Truhen, drei Stück. Ich sehe nicht die Ruhe, aber sonst sehe ich gar nichts. Bei mir hat's nichts geladen. Ah, jetzt ladet's. Okay. Also dann würde ich sagen, schauen wir doch mal, was ich denn. Wow! So. Kannst du Was ist von denn da denen wieder rein? raus? Nichts, Ah, ja du voll. stehst auf einer Platte, genau. Was ist Cool. da? Also du schaust Nichts. schon mal dort rein. So, okay, ich bin der Nichts. Pilot, Da hä? ist gar nichts. Okay. Wir sind im Helikopter. Der Eddie ist unser Pilot, wie es aussieht. Aber ich glaube nicht, dass uns das gross etwas bringt, weil wir stehen. Nö. Und Nicht ich glaube, wirklich. Tschüss, Edu. wir haben Also keine eins muss ich Benzin sagen, mehr. Edu, entweder bleibst du uns am Arsch hängen oder nicht. Wo? Au. Eddie, komm, ich helfe dir runter. So, gut. Okay, also, Oh, da hat es einen Auswurfblock. Ein Auswurfblock. Da hinten. Da hat es einen Auswurfblock. Hast du Also ich Auswurf? latsche nicht über. Da. Ich latsche nicht überall drüber. Okay. Du, da hat's Hebel zum Okay. Betätigen. Da hat's Ja, aber die gehen nichts drin nicht. in dem Auswurfblock. Ja, voilà. Ah, jetzt bin ich da wieder drin. Okay. Ja, ich denke, also, wo auch immer wir jetzt da hin teleportiert worden sind, ihr sind wohl auf dem richtigen Weg. Ja, das Eddie, Ich Eddie, verreck. Warte, warte. Wo? Wo ist das Da, Eichhörnli? Eichelhörnli. Hey, Eichelhörnli. Jö, wie Was herzlich. läuft, Kollege? Hey. Hey, weißt du, was da? Hey, Eichelhörnli. Kollege, weißt du, was da los ist? Eichelhörnli. Herr Eichelhörnli, bitte. Hallo. Eichel, Herr hallo. Jay, Ja, was? Zwei! Zwei Hörnli. Ich kann ihn aber nicht machen. Ist ja Tja. besser so. Ja, ich weiß, dass du das wieder besser findest. Ja. Grüezi. Hey, schau, ein Vögeli. Hallo. Hallo. Huch, ein Süß. Fusel und Okay, schon ja, sind ich sie bin da. abgelenkt noch. Stan's Bouncy Castle. Ah, da ist jemandem seine Hüpfburg. Yay, Hüpfburg. Wir haben eine Hüpfburg entdeckt. Ich glaube, das Abenteuer wird cool. Ich hasse irgendwie so, ich spüre sie in den Eiern. So, Ja, es kribbelt so. Also ist entweder eine Dann würde ich wieder Geschlechtskrankheit einmal oder dann ist es Ja, nein, ich würde ganz wieder einmal eindeutig lernen, wenn ich ein die gutes wäre. Zeichen für euch da. Oh, Sascha! You almost half an hour ago. But being a tad late is far better than being melted to death and never showing up. Am I right? Okay, we're already running late, so you should probably head upstairs to begin Alan's briefing on the mission. Good luck! Okay. Ja. Also ich weiß nicht, um was es Vorbei. geht. Ich habe es nicht Moment, verstanden. Moment, Moment. Are they gone? Are we finished? Ja, Ich bin dem Automat nein, nichts rauslassen. Also es ist jetzt halt so, dass wir da jetzt ja. Also, erstens mal, Gopfetami, was hätte der Scheiß sollen? Ich bin dort 2 Stunden am Rumhocken gsi. Die beiden da sind auch noch eine Stunde am Rumhocken gsi. Und niemand ist gekommen. Keine Sau ist auftaucht. Und was hätte der Scheiß sollen? Was hätte der verdammte Scheiß eigentlich sollen? Hören Sie mir zu. Chocolate emergency. Where is Alan? Ja, das ist mir scheißegal. Du bist doch da die, die uns jetzt in Empfang nimmt, oder? Das heißt, du bist die Fotze, die hätte sollen dort stehen und uns sagen. Entschuldigung, bitte wartet Sie kurz, Madame. So, gut. Also, es geht wieder. Und sie sind die, die uns hätten sollen dort gehen abholen und nicht, die sollen da auf ihrem beschissenen Platz hocken und warten, bis wir checken, dass wir uns müssen in ihrem scheiß Labor teleportieren und dann in so einem komischen, abgefuckten Drecksheli landet, wo da einfach so plötzlich rumsteht. Wir sind nicht da hingeflogen. Wenn sie uns weis machen, wir sind da hingeflogen, sind wir nicht. Was soll der Scheiß? Wir wollen irgendwelche Anweisungen haben, wenn wir dort ankommen. Das Arbeitsamt hat nur gesagt, wir sollen dort hin. Mehr hat's gar nicht geheissen. Und Das ist jetzt sind wir plötzlich da. Und irgendein scheiß Poster hat uns gesagt, von wegen, ja, reist zum Mittelpunkt von der Erde. Was soll das, Sascha? Hä? Der Musst mich gar nicht so anschillen. Ich weiss gerade nicht, was sagen. Die ist confused. Aber da hinten hat es auch noch so eine komische Tante und dort ist so ein komischer Dude. Hey, du. Ja, du. Hey. Hey, du musst gar nicht in mich wollen eindringen. Alter, lass mir zu. Du Schafsäckel, du Verdammte. Hey, hey, hey. Du Penner. Du musst dich gar nicht wollen Hilfe. verstecken. Hey, hey, was ist da Ist die los? Hä? hässlich? Ist die hässlich? Ach du Scheiße. Ich habe also gesagt. I do have 78 umbrellas. In Was erzählt die? Hey. Tears. Aha. Ha, nicht zugelassen. Okay, gehen wir. So. Wo durch? Es hat geheißen, Da in den geht's nicht zweiten durch. Stock rauf. Dort bekommen wir anscheinend ein Ah, da durch. Briefing. Also im zweiten Stock gibt es dann die Information. Hey, Kantine! Hallo, es wird Oh. nicht schon wieder gefressen. Schau mal, Oh, da hat's Mann. Tacos. Was ist das? Was? Ist der. Au! Au! Lass es! Stan loves you. Aha, Stan liebt dich. Stan ist so der Typ, wo nicht gerade großartig ist im sozialen Umgang. What the fuck, was ist das für ein Raum? Stan ist Ja, so eben, ein Typ, wo ein bisschen, was? Who gets tons of flowers from his. Ah, der Stan ist der Typ, der tonnenweise von Blumen von seinen Arbeitern bekommt. Out of pity verstehe ich nicht. Okay. Stan's the kind of guy who's to force himself to love his work. Ah, who has to force himself to love his work. Okay. Ja, ich glaube nicht, dass ich euch da alles übersetze. Es steht viel über den Stan da Du, wo drin. gehst du hin? Sag mal. Ja, da hinten, komm schauen. What? Ja, das ist alles vom Stan. Kannst du Oh. mal aufhören, uns immer einzuschliessen, Edi? Ich habe jetzt grad gar nichts gemacht, das war der Lau da hier gewesen. Okay. Da Gehen wir den haben wir zweiten noch Stock Täfeli und suchen. Zeug und Sachen. Keine Ahnung. Können wir. Wo ist jetzt der Edu wieder? Da hinten, bei Ah, da mir. hinten. Haben wir noch Schildli und Zeug und Sachen? Ja, und es ist alles nur so, Stan Stan is the hier, kind of Stan guy. da, Stan. Ah, da wird's mir übel drin. Ich gehe raus. Also wer ist der verdammte Stan, Alter? Okay, ich glaube, das machen wir wieder zu. Das ist irgend so ein Perverslingenraum und Also im wir zweiten gehen mal Stock unser hat's Briefing. geheissen. Ja, voll, wir gehen mal zu unserem Briefing, oder? Was haben wir da? Und wo ist der zweite Stock, bitteschön? Ja, da ist auch so. Komische Dude. Der Generator. Was? Generator anstatt Generator. Okay, what the fuck ist das? Da geht's What raus. The fuck ist das? Ey Leute, können wir euch das mal anschauen? Ja, da bin ich vorher auch drin gewesen. Oh wow. Das ist ein geiler Beschleuniger. Aha. Hi. Du, Jay. Ja. Oh, gang weg, du komischer Dude. Okay, das ist nichts. Da geht's Nö. Auch nicht gut. Wo ist bitte schön der zweite Stock, verflucht nochmal? Vielleicht. Da geht's raus. Aha. Das hat gar keinen zweiten Stock. Komm, verarsch mich doch. Bist du sicher wegen dem zweiten Stock? Ja, es hat geheißen, im zweiten Stock. Ah doch, es hat einen zweiten Stock. Nur wie kommen wir da durch? Gute Frage. Okay, also dort hinten geht's noch durch. Kommt mal mit. So. Du. Edi! Stören wir die armen Leute da nicht beim Arbeiten. Und also da geht's nur raus, okay. Dann vielleicht da Wo oben. geht's hierher? Da kommst du ja nicht rein. Ich merke Der es. arme Vogel. Okay. Ah, Scheiße. Kommst du nicht rein? Nö. Mhm. Huh. Okay. Vielleicht von außen irgendwo. Ich gehe Da ist ein mal. Vogel. Schaut ihr mal ein bisschen um. Ich suche auch mal einen Weg. Falls ihr etwas findet, gebt ihr Bescheid. Ja? Also ich bin jetzt mal da innen. Wo bin ich jetzt hier? Der Generator. Ja, dort sind wir vorhin schon gewesen. Voll. Aber Hä? wie kommen wir in den zweiten Stock? Schräg. Nee, das hure geschwollene Schnorren, da wird's einem ja übel. Hey, da hinten geht's nicht mehr einen Stegen auf. Moment. Wie kommt man zu dieser Stege? Wo hast du einen Stegen gefunden? Sag? Da hier. Da hier geht's noch weiter rauf. Aha! Ah, Ja, da, sag doch ja, das. jetzt. Wo Da ist lang? einer am Fusse. Wo lang? Da ist Oh. einer am Fussen. Komme. Nee, ich kann in die Türen nie laufen. So, ah, Da da ist am müssen wir hin. Fusse. Ah! Da ist am Fussen. Okay, oh, Ja. sorry, dann sind wir da mal ein bisschen leislich, oder? Lassen wir den mal. Du. Ich kann eine viereckige Welt bewegen. Oh je, hast du einen Globus gefunden, Hey. was? Ja. Jay, Sag mal, Jay, Globus. Jay. Wow, Ich cool! glaube, ich weiss, wo wir unsere Infos bekommen. Ich denke Wo? auch, ja, wahrscheinlich da. Hä? Leute, nehmt mal Sitzplatz ein. Ich würde sagen, das Briefing fängt an, oder? Wenn der Also. da am Pennen ist. The following is a GDL certified presentation, recorded and made for Das strict ist use of the GeoDescent GDL, das programs ist die only. Firma da. Right. Let's see. Ah, yeah. Welcome. Hoi Ellen. Aha, ciao. Welcome to Geo Descent Labs, where digging into the past is of the past, because we're digging into the future instead of the past. Oh Gott, ist der schwul. Okay. My name is Alan Columbus, and I'm the one in charge of running the operations here. So, please do take a seat, as the following presentation will outline your mission in adequate detail. Aha. Okay. Right. Approximately 30 years ago, we sent a bore drill with a two-man crew Vor to create a 40 Jahren tunnel haben to the sie center einen of the Bohrer Earth. gesendet. Once that drill reached the core, we lost all communication with the crew. Ah, okay. Oh Der je. Bohrer hat den Erdkern erreicht und dann haben sie So, alle the haben sie project die Kommunikation was completely shut verloren. down due to the unforeseen casualties. I mean, I say unforeseen, but you know, Ja. the nature of Ja, logischerweise ist dann das Projekt komplett am Arsch We gewesen. Discovered a new type of rock deep down in the earth named Noxesium that, when cooked at a temperature of 3,456 degrees, Noxesium. Along with a cow's udder, apple cider vinegar, a few gummy bears, dry washing up liquid, and a spleen of a you know what? Was In hat er mit brief, it Gummibären? allowed us to create a new alloy that we Ja. Managed to translate into a fully fledged metallic wingsuit named Okay. the Thermal Flight Arm Ja gut, wir haben den Gummibärli-Anzug, is wie es made to aussieht. withstand the highest heats known to man. And so we believe the center of the earth. This is where you come in. You have been hired for a mission to fly down to the center of the earth The Thermal Flight Armor 1541 to rescue Oh. the long-lost boar drill. Providing that it's Ach du intact, Scheiße. you should Ja, be able aber to die use sind the doch, power in die your sind doch suit safe to power tot it up schon. and drive it all the way back. Ich denke es It would eben also auch. be nice to recover Also ja, den Bohrer können wir schon zurückbringen, aber Crew, Crew, glaube das ich. wird Weniger. nichts. Ja, Crew ist lost, ja. Ja. The boar drill gradually made its way to the Earth's core through three Rechts, separate ab, tunnels in a links zigzag und dann wieder formation. Rechts ab. You will Aha. glide using your suits all the way down to the center of the Earth through these tunnels. At the end of tunnel 1 and 2, there is a base camp that you can use to rest up at. Aha. Beyond tunnel 3, well, it's all on you at that point. Okay. I don't know what you're going to find down there, Ja. But I'm sure you all agreed upon the possible dangers when you signed up for this job. Right. As soon as this brief is finished, you'll and follow the route down to the armory, where you will equip your brand spanking new Thermal Flight Armor 1541s, and then progress to the drop zone. Wollen wir das oder nicht? Sasha? Is it Das Arbeitsamt hat gesagt, sie zahlen gut. Self-destruct? Ja, mit dem Leben. Super. Like Ja. the Mission Impossible film. No? What do you mean, no? Okay. Okay, never mind. Hardy. Okay. Kaboom! Kaboom! Ja. Und jetzt? Okay. Fertig. Easy. Ach du Scheiße, haben wir also- da einen scheiß Job gefasst, Leute. Ja gut, das andere, was wir angeboten haben, wäre gewesen, wo Scheisse ich, ja, aber halt nicht Scheisse an sich, das würde ja noch gehen. Sie haben mir einen Job in der Kläranlage angeboten. Aber, ja, ich denke, ich mache den Job. Wenn ihr wollt gehen, ihr könnt dort probieren herauszufinden. Also ich nehme das Geld. Schon, hä? Ja, gut, dann, aber, also, ihr sind beide da? Gut, in dem Fall nehme ich an, ihr sind beide voll dabei. Dann, Leute, Oh, hocken was wir haben wir doch da? zuerst einmal schnell an und reden da mal darüber, was wir da wollen machen, wie wir da das Ganze wollen klären. Das dritte hoch auf einem Bänkchen. Ah ja, also es ist ja so, die anderen, die sind auf die Mission losgeschickt worden und die sind ausgebildet gsi für das, ha? Die sind Was gestorben wir auf dieser nicht sind. Mission. Ja, wir sind nicht Super. ausgebildet. Wir sind irgendwelche drei Vollidioten, die von unterschiedlichen Arbeitsämtern da hingeschickt worden sind und hoffen aufs grosse Geld. Und ich weiß jetzt nicht, also, gut, sie haben ja einen Großteil von der Vorarbeit geleistet. Es gibt jetzt einen Weg dort runter. Und das müssen wir schon mal nicht mehr machen. Wir müssen aber wiederum dort, wo sie nicht mehr weitergekommen sind, weitermachen. Also ich weiß nicht. Aha, du Ich bist. bin. Ah, so. Ich wollte hocken, aber irgendwie. Nein. Hat mich verschreckt. Plötzlich bist du weg gewesen. Entschuldigung. Eddie! Eddie! Also, es ist halt so, Eddie, kannst du das jetzt bitte aufhören? Bist du dir eigentlich dessen Job bewusst, Herr Kühner? Weißt du, was wir da machen? Du bist da am Rumblödeln und so und. Okay, lueg, Wer ich weiß es nicht, übersetze dir okay. das ganze Briefing nochmal so in Kurzformat. Also, es ist so, dass sie haben herausgefunden, dass es einen Stoff gibt, also einen metallischen Stoff, wo im Inneren von der Erde ist und an den haben sie wollen. Für das haben sie ein Geologenteam losgeschickt, ausgebildetes Team, wahrscheinlich auch noch mit militärischem Hintergrund und so. Und die sind dann mit so einem fetten Bohrer losgeschickt worden zum ein Loch bis zum Mittelpunkt von der Erde bohren. Und was langsam am Erdkern angekommen sind, ist dann aber der Kontakt abgebrochen. Und man weiß nicht, was dann passiert ist. Die Mission ist dann dort an den Arsch gegangen. Und wir sind jetzt da, um die Mission weiterzuführen. Das heißt, wir müssen erstmal mit so komischen Gummibärli-Anzügen dort durch so ein hure Loch durchfliegen und dann dort den Bohrer reparieren, nehme ich mal an, weil der wird wahrscheinlich am Arsch sein. Denke Und mal, ja. dann, ganz genau, danke schön. Und dann müssen wir dort noch weiter reinbohren. Und Schauen wir, ob wir das fertig bringen. ja, und dort das hure komische Metall einsammeln und das da raufbringen. Also, und was du halt musst bedenken, ist, da die beiden Soldaten, die losgeschickt worden sind, dass die sind futsch, die gibt's nicht mehr. Wir sind einfach unausgebildete drei Vollidioten, die einfach nur Cash wollen und darum da sind. Ohne irgendwie Ausbildung, Wissen, irgendwas. Und du mit Flipflop. Top. Ich habe Flipflops. Und Der Edi Hawaii-Hörnli. kaputte Und Kurzhose. Jeans. Ja, das ist es so. Du hast Und pinke Haare. Ja, mir findet man wenigstens. Ja Nein, einfach, gut, wenn sie müssen putzen müssen, einfach mal die Haare mit haben, dass wenigstens etwas heimkommt. Also, ja gut, also das kann ich natürlich gern machen, aber dann würde ich sagen, Leute, geniessen wir doch da nochmal den wunderschönen Der letzte Ausblick auf Ausblick. die Natur, auf die Oberschicht. Wir werden sie eventuell nie mehr sehen. Also vielleicht schon, ich denke, wir haben so Chancen von vielleicht etwa 20% die Mission lebendig überstehen. Der Edi wird auf jeden Fall sterben. Nichts Persönliches. Beileid. Ja, Ja, dann ist gehen wir doch mal auf die schön. Suche nach diesen Gummibärli. Liebe Gönnt Mädel. ihr schon mal los, ich geniesse noch ein bisschen den Ausblick. Ja, komm jetzt. Ja, hey, das ist mein letztes Mal, ich mag die Natur. Es ist das, was uns Götter geschenkt haben. Alte, halt doch den Latz. Ah, verdammt, ich kann dich nicht hauen, egal. Nein, geht nicht mithauen. Das ist ein Gut, sind ihr Voll. dabei? Ich würde sagen, ab jetzt sind wir ein Team. Wir müssen uns aufeinander können verlassen. Also hau ich dir mal eins in die Fresse, jetzt darfst du mir eins hauen. Jetzt hau ich am Edi noch eins in die Fresse, sehr gut. Jetzt haben wir uns alle wunderbar lieb. Dann würde ich sagen, ich denke, es geht da rein. Du sind sicher, dass ihr den wollt mitnehmen? Ja, müssen wir fast, sonst kommen wir nicht durch. Was ist Ja das? klar. Ach du Wie Scheiße. sieht's mit dir aus? Willst du uns wirklich nicht gut Gesellschaft leisten? Wir Ah, ah. könnten gut noch einen vierten brauchen im Team. Dann hätten wir einen ganzen Squad. Wir sind schon gut dran Ah, da. das ist Das. Kiddies. Hä? Ich bin selber unterwegs. Ich What bin the hell, selber auf da einer ist Mission. Das ist zweimal das gleiche Bild. 2016 und da ist 2020. Aber da sind sie jünger als da. Ah, wahrscheinlich einfach die Skins geändert, weißt Ja, wahrscheinlich. du? Ja. Oder vielleicht haben sie es falsch rum angeschrieben. Ist auch möglich. Oder so. Ein bisschen verdreht hier. So. Ja, weil ist ja auch 2016 voll die grosse Crew, 2020 Naja. irgendwie geschrumpft. Irgendwie, ja. Corona. Ja doch. Entschuldigung. Verona. Alles tot jetzt. Oder meinen ihr, das sind die, die probiert haben, da auf die Mission zu gehen und die zu beenden? Ja, super! Top! Da stellt Ne? sich die Frage, wie viel Chance hat der Lebendigkeit zu kommen. Nicht In dem drüber Fall gar nachdenken, keine. Nicht drüber nachdenken. Es geht im Fall da runter. Sind ihr alle bereit? Los Nein, geht's. aber Ey, wir machen Bitch! Ah, das ist ein Typ. Ey, Schwuchtel! Ey, du! Hey! Hau ich dich, hau dich. Ist es? Ah, okay. Gut. Hey du, Eddie, es geht in den Lift. Mit Ich glaube, das Vollbart ist ein würde ich Lift. niemand hauen. So, das ist echt ein Lift. Wie geil! Du verreckst. Hui! Mit Liftmusik. Alter, wie geil ist das denn bitte, Mann? Ich fühl's. Eddie, hast warte wieder. dort. Wir kommen wieder. Wir kommen wieder. Du sag mal Hey, schnell, ganz Boden. What the fuck? Musst, ja genau. Wow, fast an der Tele oben. Ja, toll. Oh, das drückt die sichere Boden rein. Wow. Ja, wir können nicht nochmal. Es ist kaputt wegen Eddie. Der Ed ist drin. Der Edu steht drin, es ist kaputt gegangen. Was? Was ist denn das für eine Das ist Halle? ein Brit. It's tea time. Ah! Was? Was mit dem kaputt? Oh mein Gott. Töne, da hat's überall Ah. Oh. Dir. Kann man jetzt die Anzüge nehmen und anlegen, oder wie? I don't know, ich bin da noch die Schilder am Lesen. Videos of baby sharks, pictures of baby sharks, list of evil mastermind lairs, shark feeding for beginners, printed GIFs, employee lunch lost and found, fly suit manual Polish translation, history of people eaten by baby sharks. What the fuck? Ja, da ist ein Hai da unten. Hä? Da unten ist ein Hai. Hi. Wo? Hai. Oh, Hai. das Ja, ist aber kein das ist ein bisschen Baby Shark gross. mehr. Nein, das sieht nicht wirklich nach Baby. Du. Nein, das ist... Okay. Und das sind jetzt da die Ah. Anzüge, so was. Keine Ahnung, ich weiss nur, da hat Schildchen mit dem roten Knopf drauf. Rote Knöpfe, was steht auf Aber der ich stehe Schildchen? nicht da auf dem The Platz. Fabled Nox Mammut. Okay, das Nox Mammut. Also- Some say the fabled Nox Mammoth was merely a collector of treasure, but Ah, das ist das Mammut da oben. excrement of a beast this size would prove fantastic. Das Ding da, das ist doch eine Hütte. Ahnung. These gentle giants may Das ist eine Hütte. be rewarded. Ah nein, ja voll, du hast recht, das ist das Mammut. Krass. Und Dump Shark, das ist der Ah, das unter ist der uns. da hinten noch, oder was? Hä? Keine Ahnung. Da unter uns. The dumb shark was famously lured onto the hook of Dr. Minowski with a plate of salami. Was? Couple of years back, we caught a massive shark with a boat stuck on it. We thought the two might mate, but Der ist verreckt. shark to the tank, dumb shark just ate it in a matter of seconds. The whole shark, just one gulp. Spat the boat right back out. Poor shark. Okay. Okay. Interessant so. Gut, nicht zum Haifisch gehen. Oh! Hey, du siehst ja voll cool aus. Bist du jetzt lila Power Ranger? Wow, look! Hinter dir ist ein neuer Anzug gekommen. Cool. Gangster! Krass, ey! Okay. Hallo, was Dann, passiert? I don't know. Also ich würde sagen, ich nehme grün. Ah, ich kann fliegen! Wing flexibility check complete. Ah, Suit alloy fusion integrity check cool. Ja, Flügeli! Inline Haben wir jetzt alle so einen Anzug? Nice. Gechillt. thermal resistance gel application complete. Okay. Ja, du kennst es ja mit den Elytras, gell schon? Welcome to the Ja, TFA 1541. Ja, geil. And I will accompany you on your journey to the center of the earth. Oh, hoppla. Moment, ich komme Wegen gerade dir raus. auch gerade voll gelabert. Until I've deployed the landing. Ja, ich bin auch voll gelabert Do not worden. drive the TFA 1541 into water, hot liquids or magma. Enjoy your flight. Ich will fliegen. Hey Leute, ich glaube, wir sollen da durchgehen, wenn das. Also. Also ich finde, wir kommen ein bisschen sehr wenig Instruktionen über irgendwie. Ja. Aber Es wir sind finden ja auch das nur schon drei raus. Noobs, die einfach mal losziehen, ne? Ja, uns muss man ja sind nicht selber- instruieren. Call Elevator, der ist da. Okay, ciao zusammen. Hey! Ah, der hat keine Musik. Oh, das ist dunkel. Lass doch bei uns einfach stehen. Ah ja. Kollege! Du fährst So, einfach denkt alleine dran, wir runter. sind ein Team, wir müssen uns aufeinander können verlassen. Ja, darum fährst du alleine runter. Voll. Upon activation of the hatch door Open hatch. controls. Echt, Jay, enttäuschend. Du dir drückt sein Zeug ab. Solange er nicht rauskommt. Ah, jump again Was mit geht? Air to. Hey, Moment, Moment. Jay, drück mal das Rundumli. Passiert nichts. Nein. Steht nichts. Okay. Bei mir ist etwas gestanden. Oh, Okay. drückt mal auf dem Steuerkreuz links. Da hat's irgendwas. Du meinst Emotions? Ah, ist das immer? Ja. Also. Hab was Neues entdeckt. Okay. Hi. Was geht? Ah, das ist für den Lift. So, okay, dann da müssen wir hin, ha? Drück mal Knöpfchen, Eddie. Oh. Borehole hatch doors are preparing to open. Please stand clear of the drop zone. Oh. GDL will not be held responsible in the event of a likely death. Ach du Scheiße. Your descent will begin in 3, 2, Runtergumpen, Leute. For real? Tja. Ups. Gott, verdammt! Lügen, hä? Ja, ich kann das nicht so wirklich. Wie geht das? Aber du kommst ja gar nicht weiter, so. Au! Fuck! Hä? Wie fliegt man? X drücken. Ja, das mache ich. Und du Ah, musst immer jetzt wieder runter, geht's. wieder Ruhe. Ah, Du musst scheiße. den Schwung behalten. Gar nicht so einfach. Oh. Autsch! Fuck! Ah, jetzt ist gegangen. Es ist nicht einfach. Und du solltest nie ankommen. Wow! Ja. Verdammt. Jay? Wow! Leute, wo seid ihr? Wieder da oben. Fuck off! Ja! Immer am Sterben, immer am Sterben. Der Tod nach dem anderen. Ja, jetzt weiss ich, warum das die Ah, anderen... was? Bist du ins Wasser geflogen? Ja. Hey, da kommst du einen verdammten Speed über! Wow! So, jetzt endlich. Scheiße. Oh fuck, das ist gemein. Du darfst nicht zu tief sein, du darfst nicht zu hoch sein. Nein! Alter, krass. Kopf, Dami. Musst du solchen Scheissdreck runterladen, Mann? Erik! Wow, ich hab Nein! verdammten Speed drauf, Leute! Alter, ich Au, bin au, jetzt au, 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 au. hure weit gekommen, Mann. Nein, es hat mich einfach wieder ganz hinterher teleportiert. Wieder in die wie Brücke rein, mies. Mann. Ich komme da einfach schon nicht durch. Ah, Leute, ich muss kurz warten. Bei mir jetzt. Ich sehe alles durchsichtig. Aha. So, Hätt's noch jetzt mögen geht's. aufbauen. Yes, sir. Ma'am. Nein. Ja, du nur zu, gell? Ja, voll. Nein! Tu dir keinen Mann! Gefallen. Hey, this is Bäh, crazy. But here's my number. Mann, bis ich dann dort unter dieser call me Brücke mal maybe. durchkomme. hä? Ich habe die... Du? Nein! Wow! Eddie, what are you doing? Nein! Ah, Mann! I believe I Jetzt wäre can ich hure die. weit vorgekommen. Ich bin bis zum Bagger vorgekommen. Da bin ich schon gewesen. Was? Yes, sir. Aber wieder zurück da. Au! Hey, echt jetzt? Hey, das ist einfach hure nicht einfach, da hier durch. Das ist so. Und vor allem hast du einen verdammten Speed. Danke. So, da ist der Bagger. Ich will auch kommen. Da ist nochmal ein Bagger, nochmal ein Bagger. Du, Jay, Ja, ernsthaft? ja, jetzt bin ich bei irgendwelchen Pilzli. Nein! Dummy! So weit bin ich noch nie gekommen. Ah, verdammt. Darfst nicht ins Wasser fliegen, solltest sonst nie reinfliegen. Oh Mann, echt jetzt? Ah, das kommt mir doch irgendwie bekannt vor. Schwo, denk ans Bein. Aua! Denk an Ja. Spyro. Ja, genau. Dort hast du es ja genau so. Was ist Eben, ja. das? Du kommst einfach einen verdammten Dreckspeed über. Das ist ein bisschen das Problem. Ich sehe nichts mehr, es baut nicht auf. Hallo? Nein! Jay? Ja, Was machst du dort hin? Ja. nicht. Was? I don't fucking know. Ich hab gedacht, das könnte uns helfen oder so. Das ist hure schwer, Mann. Ja, und vor allem das hure Scheisswasser drückt jetzt gerade voll ab und irgendwann bin ich voll in eine Lobby reingeflogen, in irgendetwas Grünes. Ja, danke. Ja, verdammt. Ich habe ja nur noch Rauchwölkchen gesehen. Ah! Du bist jetzt zu Boden gestürzt. Ja. Autsch! Hallo Edi. Voll in die Teile rein. Du? Willst du dich auch mal noch irgendwie dazu? Äußern? Nein. Ja. Das macht man nicht. Er bereut jetzt schon, dass Aua! er gekommen ist. Ich kann es Du? irgendwie verstehen. Herr Kühne. Du? Lebst noch? Also, ich meine in real. Gott! Nein! So gemein. Ach, muss ich jetzt da runterjumpen? Ist das euer Ernst? Haben die nicht gesagt, es hat irgendwo ein Camp, wo man kann landen kann? Oh ja, etwas fängt. Was Nein, nein, denn? nein, nein, nein! Juhu! Oh, wo bist denn du hin? Da. Hä? Autsch. Psi. Dort unten? So. Auf der linken Seite habe ich etwas gefunden vorhin. Irgendetwas Farbiges. Ah, okay. Verdammt. Nein. Nein, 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 nein! Alter, ich hasse es, wenn es Hey, nicht ich hab richtig ladet. Ich habe kein Speed mehr gehabt. Ich hab kein Bild mehr gehabt. Ja, und ich kein Speed mehr. Ich bin förmlich dahin geflattert. Ach so, der, wo du jetzt gefunden hast, ist jetzt dort hinten aufgeploppt. Wow. Fuck, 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 fuck. Wo muss ich durch? Das weiß niemand. Naua. Ma fangulo. Ah Mann. Es ladet einfach nicht mehr richtig. Aua. Das ist hure voll scheiße, dass du nicht wieder kannst neu starten. Ja, schon. Nein! Dort hinten? Ah, ich warte jetzt noch mal eine Runde, bis es da mal ein bisschen geladen hat. Ja, ich muss mir da sowieso mal ein bisschen da so eine Pause gönnen, so, weil soviel ich Na, weiss, was soll denn habe das? ich da noch so einen Kommentar bekommen, weißt? Aha. Kommentar des Kommentar. Ja, voll. Aber wir sind ja jetzt ein bisschen Roleplay-mäßig dran, darum habe ich da bis jetzt noch nichts dazu gesagt. Aber Zaubermoney, was geht? Und Gaming Corner, hi! Ja, was geht, was geht? Willkommen. So. Gut, und dann, ich mache mir jetzt da aber erstmal kurz eine Bon. Sind ihr fleissig am Probieren? Arschloch. Ist dir schon bewusst, oder? Ich weiß. Wow. Aber ja, das habe ich mich gewöhnt. Während ich gemütlich in meinem Zimmer hocke und eine Bon rauche, sterben die Leute. Ich weiß, ist mir egal. Ich kann schon Ich nichts komme da, dafür, ich komme da. gell. Voll, irgendwann wird auch ich der sein, der genau in dem Moment stirbt, wo irgendwo auf der Welt einer ist, im Zimmer hockt und eine Bon raucht. Oh, Ja. Pilze. Und du auch, Steffi. Und Meli auch. Ja, Und der Edi auch. Nein! sterbe ich halt. Hört doch Wir auf. sterben alle irgendwann. So ist das Leben. Gut. Oh, der Edi ist losgeflattert und Nein, er ist schon wieder da. ja, Edu, ja, du musst keinen ja, Anlauf hab's holen im mitbekommen. Fall. Voll, kannst einfach runterhüpfen, X drücken und losfliegen. Fladattern und einfach ausweichen überall. Das ist ein Du musst bisschen nur mit dem rechten Stick steuern, das ist alles, was du musst machen. Also wenn du mehr Speed willst, dann drückst du mit dem linken Geg führen. Also ich habe das Gefühl, das bringt gar nichts. Aber ich will auch nicht Also- mehr Speed. Also ich will lieber weniger. Ich bin hure schnell, nicht schnell unterwegs. Mo, mo. Oh, jetzt habe ich auch schon. Ich glaube eben, man baut einfach mit der Zeit Geschwindigkeit auf. Nein, du verlierst sie im Fall wieder. Also ich drücke im Autsch. Fall wirklich gar nichts und werde immer schneller. Mein Gott, hey, wird mir das noch schaffen, du? Ja, warte, ich bin ja jetzt meine Bon am machen, dann kann ich mich wieder konzentrieren und so. Aber jetzt, dass meine Zuschauer nicht langweilig wird, fliegen wir doch mal wieder schnell los, oder? Oh, wir fliegen hinter der Schwissladi. Die ist am Zappeln mit den Beinchen und ich bin explodiert. Der Edi fliegt kommt bei der Besten. voraus. Familie vor! Nein! Absolut, du sagst es. Es fällt nicht auf. Ja, ich Mein kenn's. Geht mir ja genauso, Mann. Wow. Ernst. So nervig, Alter. Das ist wirklich hure nervig. Wow! Ja, genau, in den Wasserfall reingefliegt. Gefullert. Gefullert, ja. Der Edu ist gerade runter zu Boden. Ui. Kann mal irgendeiner das hure hängende Grünzeug wegmachen? Das ist ja so richtig nervig. Oh, Jay. Ja, was denn? Ich kann doch auch nichts dafür. Ich muss auf gut Glück fliegen. Das ist so. Ich seh nix. Da nix Bahnen tot. Einfach nur blau. Ist nur blau, Oh ja. diese. Scheiße. Ne. Plötzlich macht er. Danke. Ja. Oh, haben wir Tarzan da? Oh. Autsch. Ja, du kannst es doch gut, hey. Cool. Jetzt musst du noch auf die Titten prügeln. Dann bist du voll dabei. Nein, Aber das Das macht tut weh. Tut Tarzan. weh. das ist Ja, mir aber gleich. Tarzan macht das. Aber Jane nicht. Hallo. Aber du bist doch nicht eine Jane, komm. Ich bin auch kein Tarzan. Aua. Ist mehr Bist Jane, du ein als Mogli? denkst. Willst du Lampen? Maybe. Ja, ich habe eben schon gedacht. So, gebongtimed. Sehr gut. Ich kann da nicht mitreden. Ich gehe mal links durch, ist ein bisschen einfacher, ne? Ich habe hier keinen Speed, wieso habe ich hier einfach keinen... Hey, ich komme hier... Ah, Hallo? das ist doch nicht dein Ernst, Mann. Wieso? Ja, das, da. Mm. Ja, du, dir baut es einfach nicht richtig auf. Hä? Mhm. Das ist hure nervig, Mann. Das macht's für mich gerade fast unmöglich. Was ist das so? Tschüss, Edu. Nein! Oh Mann! So, keiner geht in Dings-Modus, aber so sterben wir wenigstens nicht. Ja, danke. Ah, sterben wir doch, okay. Mhm. Tja, Ja, nichts damit austricksen. Hä? ja, hätte ja können sein. Ja, sicher. Wow. Ha. Aha, So der ist von schon wegen weg. nichts ist mit Tricksen, Okay. hä? Ficke, ich mach das nicht nochmal. Ich bleib jetzt da. Ich schwebe jetzt da rum. Einfach so in der Luft. Hängst Ajo. es ab, meinst Ajo. Gut, aber ich schätze, wenn ich jetzt da genau in dem Moment, wo ich gsi bin, die Elytra wieder benutzt hätte, hätte ich sogar können weiterfliegen. Also wenn ich nicht auf Dings geschaltet hätte, auf Was ist Kreativ, denn das jetzt gewesen? Dann wäre ich trotzdem noch weitergekommen. Wir probieren jetzt. Okay, das ist jetzt doch ein bisschen zu niedrig gewesen. Alles klar. So, wie muss man denn da? Alter, das ist ja. Boah. Na, Aber Fangulo. es geht schon. Auch wenn du so schnell musst reagieren. Prinzipiell, es geht. Du musst von Anfang an hier vorne den Speed nehmen und gegen vorne drücken. Du kommst sonst nicht durch. Das ist das Problem. Du, sag Ist es mal, für fällt dich so dir nicht schwer? auf, oder ist Au. das so dunkel? Bei mir jetzt, meinst Ja. du? Da ist alles gut. Hä? Was ist jetzt das gewesen? Na gut, hier sieht es dunkel aus. Ah, da So. unten ist das Basiscamp. Das Glaube ich. runde Dingsbums. Da, irgendwie. Ja. Wie weit bist du gekommen? Ich bin ganz durch. Was? Ja. Willst du mich verarschen? Nö. Ja, also muss schon sagen, die letzten Meter bin ich jetzt mit dem Kreativmodus geflogen, nicht mit der Elytra. Ja, danke, ich komme nicht einmal so weit. Weil es mich vorher oben runterholt. Im Fall. Ja, es ist schwer da Weil ich komme oben. jetzt zu den Pilzen. Absolut, das ist, habe jetzt verdammt schnell müssen reagieren so, aber es geht. Und druck nicht den Ding, du druck nicht führen. Du bist sonst viel zu schnell, es geht besser, wenn du es nicht machst. Ja, bravo. Dafür, wenn ich nicht vorne drücke, dann habe ich kein Dings mehr. Du Im gehst Fall. ja, also du laufst ja führen, oder? Springst und Und dann dann drücke geht's ich ins X. Loch runter. Voll. Und sobald du unter der Kante vom Loch bist, musst du X drücken und dann musst du nur mit dem rechten Stick führen steuern und dem ganzen Zeug ausweichen und immer halt wirklich führen steuern so. Es geht schon, es ist nicht so schwer. Hi, you can do Du bist this, ein- you can do Siehst du, this. ich habe keinen Anlauf mehr. Ich habe kein Ding mehr. Dann mach XX. Ah, schade. Geht nicht. Wenn ich im Fliegen bin. Doch. It's possible. Try it. Sonst mach's von Anfang an. Es baut nicht auf. Wo muss ich durch? Ja, danke. Ist cool, wenn es nicht aufbaut, weißt. Also ich würde im Fall auch da nicht links durchfliegen. Ich bin immer geradeaus geflogen. Danke, wunderbar. Ich muss dort schnell ein bisschen warten, bis es alles aufgebaut hat. Das ist ein Scheiß. Ja. Also ich bin jetzt auch am hinteren Fliegen. Ich zeige euch den Weg. Bei mir ist alles geladen. Hi. Hey. Also wenn ihr das nächste Mal sterbt, einfach Doppel-X gerade. Hallo, was ist jetzt gegangen? Ernsthaft jetzt? Ja, super. Top. Destroyed the $10,000 wingsuit. Come on! Ich komme nicht mehr runter. Wie jetzt? Ich komme nicht mehr runter. Ist die Swings? Ah, nein, ist gut. Ah, ich wollte sagen, ist die Anzug am Arsch? Ja, würde mich nicht Edit verwundern. Doppel-X. Nein! Echt jetzt? Was, hä? Was machst Ja, du, keine Eddie? Ahnung. Aha. Einfach einmal Doppel-X. Nur einmal, nachher nicht mehr X drücken, sonst gehst du wieder runter. Da, dack. Aber wenn du hier probierst runterzugehen, schau jetzt, was passiert, wenn ich runtergehe. Ich weiß nicht, was ist euer Problem? Einfach fliegen, diese ganz normal. Hm. Hui. Also ich sterbe auch nicht, wenn ich da auf dem Boden unten stehe. I don't know. Hm. Wo muss ich da durch? Probier sonst nochmal, Eddie. Probier nochmal fliegen. XX. Come on, you can do it. Ja, das ist ja der Witz. Echt jetzt. Jetzt wäre ich fast durch gewesen. Weil, Inferno. Ui, ui, ui. Der mit dem Kreativ funktioniert nicht bei uns, Jay. Nicht? Nein. Okay. Das ist scheiße. Komisch. Ich weiss, wieso du amig zu langsam fliegst, wenn du am Fliegen bist. Du schaust amig im falschen Moment zu fest rauf. Das slowt hure ab. Ich bin jetzt da hure easy am Durchcruisen. Ich habe das Fliegen jetzt voll im Griff. Wenn du so machst, kurz steil rauffliegst, bremst das relativ ab. Wenn du dann wieder runterfliegst, dann bremst, dann gibst du Gas, wenn du wieder nach Was runter. schnurrt die? Irgendetwas von Base hat jetzt die geschnurrt. Keine Ja, Ahnung. ich bin jetzt in die Base reingeflogen, weil jetzt bin ich wirklich ohne Cheaten durchgeflogen. Ja, und wo ist die Base? Die ist am Ende. Da musst du wirklich bis zum Ende anfliegen. Ja, super. Ja, Und wenn du voll. keinen Boost mehr hast, was machst du denn dann? Ja, wieder ein bisschen nach runter fliegen und dann wieder ein bisschen rauf. Also dann wieder geradeaus. Ah, ich sehe Base und ich versauf. Hm. Danke, wunderbar. Ja. So. Er war fast dahinter gewesen. Gut, ich habe mir auch wieder umgestellt. Ich weiß nicht, wieso es bei euch nicht eingestellt hat. Aber ich finde es ein bisschen unfair, Ja, wenn bravo. ich kreativ bin und ihr nicht. Hast einen Scheiß am Anfang, hast einen verdammten huren Speed drauf. Und dann, wenn du es dann brauchst, dann kommst du einfach fast nicht mehr hinterher. Also ich Ja, fliege eben immer genau. so, wenn ich fliege, hure hart an der Decke oben, so dass ich wirklich die Decke fast reinknalle. Und dann kann ich eben relativ gut immer wieder ein bisschen absinken, was mir wieder ein bisschen Speed gibt und so, oder? Und dann aber gleich wieder, wenn ich zu schnell bin, halt wieder ein bisschen schauen, dass ich ein bisschen nach oben schaue, so, dann bremst es mich wieder ab. Also ich weiß nicht, ich finde die jetzt gerade voll easy. Wenn man es mal gecheckt hat, sind sie richtig, richtig easy. Jetzt darf ich nur nicht zu viel darüber nachdenken, sonst vergiss ich es wieder. Ja. Weil ich habe ja eigentlich mit dem Fliegen nicht grosses Problem, normal. Was ist denn das da? Ja, musst einfach wieder ein bisschen reinkommen. Nein. Echt? Hey, sicher. Ich schau mal, ob ich da mehr Informationen für uns finde. Cool! Please wait for the oxygen renewal chamber to cycle. Gern Er geschehen. klopft mich noch einmal. Also, während dem Fliegen. Bist du noch ganz dicht? Ja, hab ich Mein auch Gott, lieb. jetzt hatte ich eine halbe Herzbaracke gehabt, hey. Seht ihr, von dort bin ich reingeflogen, so, dort hinten auf dem Podest Ja, gelandet. das habe ich gesehen gehabt. Ich war kurz vor dem Ziel gewesen. Da oben hat's noch so einen coolen schwebenden Zug. Schaut mal, wie cool sie das gemacht haben. Interessiert euch nicht, sind ein bisschen hässig. Oh, der, die hat herausgefunden, wo es weitergeht. Ha? Ach du Sch... Ebenglister. Jay, tschüss. Oh. Ups. Na bravo. Puh. Wow! Mann, ist das fies! Schwebe hier, schwebe rum, schwebe hier immer rum, so dumm. Autsch! Ja, jetzt mache ich es auch ein bisschen falsch. Jetzt denke ich wieder zu viel nach. Das habe ich gemeint. Ja. Sobald man es draussen hat, nicht mehr darüber nachdenken, einfach machen. Oh fuck, jetzt bin ich etwas Unsichtbares reingeknallt. Gemein. Da durch. Okay. Da durch, haben wir da durch, haben wir da durch. Da rauf, da über. Wow, viel Bäume. Cool. Nein! Fuck! Scheiß Pilz, Alter. Verdammt. Ja. Sali. Aber bei mir ladet's Paladino? nicht. Du hast Ach doch du Scheiße, was haben wir denn da alles für Scheiße? Ah! Hä? Bist du jetzt auch zu den Bäumen gekommen? Oh Gott und Vater, ja, danke. Jay, warte auf mich. Autsch. No. Los geht's. Oh fuck. Ja, super. Ich hasse Fliegen. Schwo, das gehört nicht mehr zu meiner Disziplin. Ja, Aua. Ich mag's. Du schon? Ah, jetzt habe ich den Dino auch erkannt. Cool. Herrgott, Sterne, wie viel Scheiß wollen die da reinbauen? Ficken. Nein, Glas! Ah! Und wir warten hier, schwarze Bildschirm, ficken dir, du Hurensohn. Nein, nicht abstürzt. Nicht abgestürzt, sicher. Nein. Und tschüss. Nein. Nein. Fick. Oh. Nein. Nein! Ja! Da, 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 da. Gott froh bin ich nicht mitgekommen. Da, da. Au! Next try. Da, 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 da. Nein, ja. Au! Wie habe ich das überlebt? Wie habe ich das geschafft? Ja, das frage ich mich jetzt auch gerade. Alter, dort hat's noch. Dort hinten hat's irgendeinen Weg rein. Das probiere ich jetzt. Ich probiere jetzt dort rein. Nein! Danke. Fuck. Au, mein Kopf. Das hat gut getönt im Fall. Das Wow. war mein Birne. Wow! Hat angetan. Diese Au. Uhrentschifteli. Schlampe. Nicht ihr. Da, ich mein Spiel. So, okay. Now I have to find out what is the best way da durch. Aber ich glaube, best way da durch ist da links abspringen, da durchfliegen, da und dann da unten durch. Nachher kann man da nämlich raufziehen und da schön geradeaus durch. Und jetzt habe ich dort den Weg wieder verpasst. Autsch. Das ist nicht gut. Hat nicht geladen. Blöd. Ja, Ich bin das durchs Loch ja, hängen was soll vorhin. ich machen? Unfall. Welches? Hängen. Nach dem Dino. Au, Ah. au, jetzt längt's wieder nicht. Damit. Und was ist auf der anderen Seite? Was kommt nach dem Pilz? Was? Ja, dort ist ja der Pilz in dem Loch. Rein. Aua. Da der grosse Flügelpilz. Weißt du, wir können hier links durch, statt dass wir hier unten durchgehen. Das mache ich ja. Da ist der Dino. Und jetzt habe ich wieder zu wenig Anlauf, oder? Hm. My goodness. Au! Ja, ich kann es glaube ich auch wieder aufgeben, weil das längert mir wieder nicht. Nö. Ah, verdammte Scheiße. So, da durch, da unten durch, rauf, dem, Autsch! nicht im Ernst. Don't. Au! Just don't say anything! Ah Mann, ja, ich will's klar, wieder so gut gegangen. können machen wie vorher. Das ist so geil gewesen, so rumfliegen vorher. Mann. Ah nein! Du? Aua. So. Das ist so mies. Nein, komm, bitte lad, bitte lad, bitte lad. Fick dich. Nein! Hm. Echt jetzt? So mies, Alter. Es ladet einfach nicht. Bin da Schau da, am das ist rausfinden, alles welche. schwarz. Alles schwarz. Schon. Ja. Schau mal am Boden runter. Ja, Einfach dort ist am Boden jetzt bei mir runterschauen. geladen. Das Nein. ist doch nicht dein Ernst. Ja, klar. Soll ich wieder im Dings überfliegen schnell? Ich Ja, halte den bringt's zwar Rekord mit nicht. Sterben da hier, habe ich so das Probier's ja Gefühl. nachher eh wieder im Dings normal durchzufliegen. Hi. Hey! Hat's dich? Ja, so ein bisschen, ja. Ja, aber. What the fuck, wie soll man da hinten weiterkommen? Ah, jetzt muss ich wieder alles laden. Ist doch nicht dein Ernst. Wow. Fuck. Auch dort Kurve hinten. nicht verwütscht. Ja, same. Ja, und ich komme da vorne nicht einmal weiter. Ja, es kommt gut. Oh Mann, da oben wäre geil zum Durchfliegen, aber nein. Nein, muss schon. Ne? Ja, jetzt habe ich es vergeben. Oh. Huh. Sind wir beide relativ weit unten das Mal. Ha? Mhm. Nein! Weißt du was, ich kann mich fallen. Ich will nicht, nein! Wow, es baut nicht auf, danke. Top. Ich will nicht. Du gehst immer weiter runter. Ja. Hey Jay. Scheiße. Kommst du Wo bist du? Oh, Kack. Ja, shit. Hab einen Puff gemacht. Du, wo bist jetzt du? Er ist langsam am Tod entgegengeglitten. Mhm. Ganz langsam. Ganz langsam. Langsam, eindeutig. Nein, ich will nicht, ich will nicht, ich will nicht. Oh. Mann! Mann! Han ich nicht gern. Dreck. Ja, nicht. Momo, was geht, was geht? Scheiße. Der langsame Fall in den Tod, ich schwöre. Dreck diese. Wow. Ja, genau. Nein, nein, Hey! ich will nicht, ich will nicht. Autsch, nein! Ich will auch nicht! Oh, fuck. Wow Gott, Oh, wie ins schnell bist du Geländer rein. unterwegs? Wie dir, du. Oh. Du da überhaupt zum mitbekommst, wo du herfliegst? Ja, schon lange die Orientierung nicht mehr. Aua! Ja, du, das ist nicht so... Schönes Wetter heute. Aua! Nein! Gott verflucht! Mi. Ja, Ja, genau! Ich kann da auch irgendwie... Oh, Oh nein, oh nein. Ich hasse den Pilz. Komm nicht einmal mehr bis da hinten, das ist ja so tragisch. Wow! Ich häng's in der Wange. Top. Also ich stelle jetzt da für mich nochmal schnell auf kreativ um und dann gehe ich mal schauen, wo wir da genau durchfliegen dort hinten. An der Nase noch, an der Nase noch, an der... Oh, bin ich hoch oben, cool. Ach, Chili, Scheiße. gönn dir, Nein, fliegen nein, gut. Nein, ich finde das Loch nicht, das baut nicht auf. Das Problem kann ich irgendwie so. Loch, wo bist du? Autsch. So, Scheiße. Ich warte mal da. voll easy. Das ist übrigens immer noch Elytra, Leute. Bin noch nicht am Flüge da. Also schon. Oh. Ah, verdammt. Hä? Ah, habe ich falsch eingestellt. Mal Respawn. Mal Menü. Oder Einstellung. Ah, ups. So. Gut. Ja, jetzt geht's. Gut, dann gehen wir mal schauen. So, den Weg kennen wir ja. Und immer da hinten würde ich Wow. Oh, eigentlich da kommt Eis, da hinten kommt Eis. Ah, Eis! Nein! Da, ja, ich wäre wieder krepiert. Wo muss man denn da durch? Da muss man runter. Runter. Also hinten nachher, wenn du durch bist beim Pilz, kommt Eis. Nein, das ist der Kopf von einem Skelett, von einem Dino. Aha. Hey, du, was machst du? Wieso? Aha. Jetzt habe ich gedacht, hä? Wieso kann der dort landen? Jetzt ist er explodiert. Ah, da hinten kommt dann Eis. Ah, Ja, da kommt bis dort hinten bin ich gekommen, beim zweiten Eiszapfen bin ich hängen geblieben. Respekt, Respekt. Hey, da hat's das Mammut voll sus. Ja. Also es wäre schon cool, wenn ich das könnte durchfliegen. Ja. Aber ich glaube, da bin ich morgen noch dran. Im Fall. Ja, das denke ich mir auch. Ja, aber es ist wirklich nicht einfach. Es ist creepy. Schwer. Weißt du, ich bin ja das ja jetzt im Dings am Abfliegen da kreativ. Ja, eben. Und Das schon nur für zum Eis hindern ist ja der. Ganz krass. Gut, da sieht es dann wiederum einfacher aus. Da geht es dann wieder einfach da durch. Da kann man relativ geradeaus fliegen. Also nach dem Eis wird es dann wieder einfacher. Aha. Und da steht ein Troll. Trollolol. Und dann kommt Basis. Aha. Ah. Ja, gut, dann so. Respawn alle zusammen. Ah, fuck! Oh, jetzt bin ich anscheinend zu weit vorgeflogen. Jetzt bin ich in der Base gespawnt. Ja gut, soll ich euch gerade da hinholen? Mir ist egal. Edi? Mir baut eh wieder nichts auf. Ja, kein Brot oder so. Ja, Der gut, Edu schnurrt anscheinend nichts. Okay. Ja gut, dann ich hole euch einfach zu mir. So. 3, 2, 1. Also vorhin war irgendetwas mit einer Beta-Base. Beta-Base? Ja, ich glaube, da bin ich jetzt drin. Okay, seid ihr bereit? 3. Ja, mach schon. Okay. Danke. Mach einfach, er schießt langsam an. Ja. Ja. Bist du gerade gestorben? Ja. Was das? I will do it. Aha, das ist gar nicht. Lol. Ja, jetzt sind wir da unten und kommen nicht mehr, oder was? Doch, doch. Top. Aha. Nee, war da jemand blind? Also. Ja, sorry, so weit über habe ich noch nicht gesehen. Es war der falsche Hallo? Leiter gewesen. Ich komme gar nicht rauf. Doch, da. Hä, was da? Da Hey, du. hinter dir. Da. Eddie. Eddie. Hier. Kehre. Komm mal mit. Ja, du musst auch. Und da unten. Wo, Da, da unten? Komm mal da rüber. Leiter! Komm rüber. Er kann nicht. Nein! Ah, wart, wart. Schau jetzt. Dann gehen wir hier hoch. Gehen wir auch hier durch. Und stehen oben noch einmal. Rauf. Ja, Ah, auf. ja. Leitern auf. Wo ich bin eben Dann nicht gehen wir raufgekommen. hier vorne und dann gehen wir hier runter. Dann gehen wir hier das Leiterli hoch. Hüpf, hüpf, hüpf. Hüpf. Doing, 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 doing. Ha, da geht's weiter. Oh nee. Sind Au! wir wieder hier? Hocke ich jetzt im Dunkeln? Das ist ein Scheiß. Wenn wir denn Wow. hier für eine hure Disco. Au, das ist der Bohrer! Alter, abgespaced. Wo ist der? Wir sind What vorhin gerade neben dem the Bohrer durch. fucking shit? Aua. Oh. Oh, Au! cool, da haben sie den Nether abgebaut. Ein Gast. Zweiter Gast. Aua! Gott, verdammt, ich könnte mir einen den huren Blunder zu den Uäh. Äugsten rausnehmen da. Alter. Hu, du. Nein, nein. Ach du Scheiße, Scheiße, Scheiße! Was ist das da? Nein. Oh, Katz. Nur weil es nicht wieder aufgebaut hat. Du bist direkt vor dem Ding gewesen, hä? Ich bin so weit gewesen. Wo bin ich? Wo bin ich? Wo bin ich? Oh, Kacke. Das ist jetzt hure Ach du fies. Scheiße, Scheiße. Oh. Ja, Dami nochmal. Hey Leute, was geht? Ich bin wieder da. Tschüss, ich bin schon wieder weg. Wow. Was haben wir da für grüne Huren Blobby-Scheissdreck? Ja, da hab ich aber Hurensohn, vorhin wo ist auch Hurensönig am Hurensohnen? Aua! Hey, wo muss man da durch? Leute, alle Hilfe! Au! Au! An was bin ich jetzt explodiert? An welchem Monster? Hey Steffi, wie habe ich das geschafft, dort hinzukommen? Keine Ahnung. Das frage Hast ich du mich den jetzt Weg eben gesehen, auch den ich gerade, habe müssen machen? Ja. Hast du die Zuckungen grünen gesehen, die ich Dinge. gemacht habe im Was Flügen? ist das grüne Dingsbums da? Also, du hast Keine es Ahnung, jedenfalls dort musst du oben noch geschafft, bist rein. doch froh. Ich bin so weit gewesen! Scheiße, ich bin hure weit abgestürzt. Ich bin so Ja, weit jetzt. gewesen! Ja, jetzt, da kommt schon wieder. Nur nicht Aua. zu fest traurig sein. Wegen dem Mobb musst du mich nicht, du traurig sein, Hurensohn. wegen dem. Oh, Jay, ich habe nicht verdauert. Und ich meine jetzt nicht den Edi. Hallo. Oh, schau jetzt, sie knuddelt Den mich Edi noch. beleidige ich nicht. Ihr mobbt mich. Hört auf. Edi, du bist mein Kollege, ich hab dich lieb. Warum könnt ihr nicht ein bisschen weniger gemein sein, so wie du? Wer ist denn gemein, wer? Oh, komm, Tut ja knuddel, niemand knuddel und mobben. umarm. Knuddel, knuddel und Au, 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 umarm. au, au, au. Oh, Verdammt nochmal. ich bin so weit gewesen, Edi. Ja, ich bin bis zum Grünen und dann hat's mich irgendwie beim Grünen hat's mich noch immer an. Bum, bam, Jack, bum. So wie jetzt. Abbumst, gell? Ich sehe da überall Bohrer. Ja, so, soll's jetzt nicht um genau, alleine absolut, du hast recht. Bohrer. Überall Bohrer. Was Gott wollen wir und da daraus Vater, ey, hallo. schliessen? Wo muss ich da durch, Mann? Ah, verdammt. Wir wollen da schliessen, dass direkt da vorne stirbt man, sobald man den Fuß auf den Nein, Boden nein, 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 nein! Entschuldigung. Quietsch! Ich wär vor dem Ding gewesen, bin nur zu tief gewesen. Zwei Blöcke zu tief. Sowas schmerzt. Oh, Edi, nein, ich bin gerade an deiner Leiche vorbeigeflogen. Wieso hast du sie nicht geborgen? Ich kann nicht, ich bin gerade so glückmäßig durchgekommen. Ich hätte eigentlich sollen sterben, aber ich sterbe jetzt. Du musst nicht sterben! Wow, Ich weiss, Bohrer. Edi! Ich weiss! Niemand will sterben. Tut's einfach. Wow. Und bei dir baut wieder wahnsinnig viel auf. Ich geh mal Ja, links doch. durch schauen. Ja, hab ich auch wollen. Das ist eine schlechte Idee. Ich bin Absolut, da geblieben. absolut beschissene Idee. Autsch! Autsch! Fick. Gut. It's the right way, it's the right way. Aber wieso liegt der hure Bohrer falsch um dort? Ja, What weil happened? Wow! Oh! Fuck. Sally, Eddie. Ali Hallöle. Das mal, Autsch! das mal. Gut, bin Ah! wieder im Nether. Nein! So. Autsch. Oh ja, klar. Mutter schlägt den Gring an, da oben, Tilly, oder? Ihre nachfliegen, ihre nachfliegen, ihre nachfliegen, ihre nachfliegen. Verdammt, hat nicht geklappt. Gleich hat's dunkel, du siehst gleich nichts. Ja, ich weiss, jetzt habe ich will am Edi nachfliegen und der lässt sich einfach fallen. Toll. Ja, also nicht Danke. mit dem gleichen Beispiel. Ja, so. Ja, ich fliege jetzt dafür im Jay hinten nachher. Tu es, tu es, tu es, tu es. Oh, Du fliegst einfach viel zu schnell! Wow, Gast! Wo bin ich da? Nein, es Was geht ein Gast! nicht. Spinnst du? Ja, Gast. Effektiv. Ja. Nachher kommst du da Ja, zum bravo. Nether. Ich stehe auf der Festung oben. Was für Soll ich eine echt da bleiben Festung. gerade? Da weisst ja nicht, wo du durch musst, Mann. Also wenn du kannst stehen, ja. Bleib. Ja, einfach schön wär's, wenn ich könnte stehen. Kennst du da Respawn Tag, oder? Jay, mir nachfliegen ist gefährlich. Ich weiss. Ja, ich hab's grad gemerkt. Ja, ich bin ein bisschen schnell unterwegs. Sagen wollen machen. Du bist Same. mega schnell unterwegs, hä? Die andere flattert da im Zeugs rum. Und ich bretsche da gegen das Zeugs. Autsch! Scheiße, jetzt habe ich es vergeben. Ja! Ja, jetzt habe ich es sowieso vergeben. Ja, jetzt bin ich gerade ein bisschen zu langsam, ne? Nein, ich bin in die Lava geflogen. Au! Jetzt hätte ich fast. Sorry, Edi, dass ich dich angeschrien habe. Ja gut. Ich weiss ja, es ist nicht deine Schuld. Gesundheit, okay, Oh du nein. hast mich zurück Es hätte jetzt müssen angeschrien. sein, merci, sorry. Schon gut. Nein, es ladet wieder nicht, verdammte Ficke. Oh, Scheiße Lava. Ja, Palava. Ich gehe jetzt End. Gib mir jetzt den Rest. Okay, das schaffe ich wieder nicht. Ups. So, ich bin jetzt wieder beim Grünen hinten, aber ich habe keine Ahnung. Peng, Chatter, Bumm. Keine Ahnung, was ich dir sagen soll. Keine Ahnung und keinen Plan. Ich habe keine Ahnung, ich komme nicht Swiss raus. Lady should have been followed on Nox Crew in Twitter. Was? Ja, ist dort gestanden. Hättest du sollen, dann wärst du wahrscheinlich nicht gestorben. Aha. Was ist das mit dem Twitter? Ja, das frage ich mich jetzt auch gerade. Ja, Twitter. Nein! Das scheiß violette Glas, jetzt bin ich voll ins Glas hier geflogen. Autsch. Ich hasse es, dass es nicht ladet. Gut, dann müssen wir jetzt da nochmal ein bisschen Leute. Päuschen machen. Genau. Du, Sali du? miteinander. Ja, Meli? Was hat jetzt das sollen geben? Nein! Oh, Mann! Da Weisst, waren zwei Edu. Explosionen direkt hintereinander. Was ist los, Ja, Mele? super! Was? Der Edu hat jetzt gut explodiert, ich ausgesehen. fliege hinten und sehe einfach safe nichts mehr, wo ich durchfliege. Effektiv. Du bist gerade Ah, reingeflogen, schön. Schwul. Ja, ich habe einfach nichts mehr Echt? gesehen. Ja, du bist Ja, gerade nichts reingeflogen. mehr gesehen, ne? Ja, so etwas kann Also, ich habe passieren. nicht. Wow. Wow! Nein, scheiß Lava. Fick Fuck, bin dich ich doch. gerade stoned. Fuck, bin ich stoned. Alter, ich checke ja gar nicht. Bitte, bitte, bitte mach etwas Au, au, Gutes, au, mein au, Hirn. au, au. Bitte mach etwas Gutes. Ich komme einfach mit dem Irgendwas, Grünen nicht irgendwas. weiter. Mal, Das ich ist komme bis schweres zum Grün, ich Niederhingern. weiß. Das ist sehr schwer. Was mache ich denn beim Grünen falsch? Ja, Du fliegst nichts falsch machst du Ort, wirklich ich bin falsch. geflogen Du musst Ja, einfach, wow. du musst beim Grünen musst du hoch oben durchfliegen und dann kannst du Nein! hinten Ja, gut hoch oben runter. durch, dann prätsche ich oben an der Tele an. Oh. Ja, Digi, das musst. Ja, brauchst jetzt halt Skill. Also, Ja, leider kann ich nicht anders sagen, da brauchst du Skill zum Durchkommen. ja, Hey, zum Teil, ich definitiv. fliege hure schnell, ich komme gar nicht nachher mit Steuern. Ja, das ist der Aua. Hitler-Effekt von dieser Map. Sie fängt gut an, doch dann eskaliert's. Dann Dann geht alles nur noch bergab. Also, ich weiss ja nicht, aber der muss einfach nicht mehr nachher Das habe ich gut rechnen, wer beschrieben, alles oder? gerätselt ist. Okay. Sprung in den Tod? Nein, gescheiter nicht. Ein bisschen Autsch. laden. Nein, Doch, nicht ich immer, schon. Jay. Hm? Nicht immer Sprung in den Tod. Nicht? Dafür davor in ein Fenster rein. Hey, Edi, müssen wir jetzt für dich anfangen, dort so Bilder von Vögeln ankleben? So, weißt du, dass du auch siehst, so, hier, Scheibe! Ja! Okay, ich Nein, flieg nein, mal nein, an, schauen. Und ich habe gesehen, wir sind schon vier Zuschauer. Ich sollte nachher dann mal wieder losfliegen. Aber Leute, es tut mir leid, der Scheiß muss noch ein bisschen laden, weil sonst fliege ich los und dann ist wieder gar nichts geladen. Und dann sehe ich wieder nicht, was durchgeht. Und das ist zum Kotzen. Das ist einfach zum Kotzen. Darum mache ich jetzt da eine kurze Bonpause. Und ihr könnt den anderen da beim Sterben zuschauen. Edi, spring doch bitte noch ein bisschen in den Abgrund. Danke. Einfach als Zuschauer Dass noch ein bisschen die Leute Motivation. ein bisschen, ja, so animieren. Liebe Unterhalten. Zuschauer, ich bin Animateur Quack, der schon. Bruchpilot. DuckTales, Wow, Mu. ja, ich auch. Nein. Vor dem Netherportal das Loch ab. Klar. Sie sind geheimnisvoll, doch sie sind super toll. DuckTales, wow. Wow. Oh nee, ich bin so... Ja, manchmal schon ein bisschen Tales. Nein. Wow. So. Oben drüber, sehr Wo ist gut. jetzt da der Jetzt bin ich Seich? auf der Ah, da hinten. sicheren Seite. Gut. Edi, Nein! Slow down. Take it Take it easy. easy. Boom. I see you, baby, Hey, cruising cool. right down the street. Slow down, Ja, baby, Frau put your Borgut. mind at ease. Slow down. Take it Ende ist easy. separat. Aua. Aua. So, nein. Ah, verdammte Ficke. Jetzt habe ich mir so Mühe gegeben. Ich habe sogar gesungen, Mann. Ich habe gesungen. Hat nichts genützt. Dann probieren wir es mit etwas anderem. Vielleicht braucht es noch ein anderes Lied. An allem sind die Juden schuld. Die Juden sind an allem schuld. Oder so. Achtung, Edu, ich komme. Und nur Ja, die bevor mir jetzt da andere, wieder jemand mit immer Rassismus kommt, ich bin Israelier, not ein Kind. Ich darf das. Hat mir letztens ein Kollege mal geschrieben. Wirklich ein Kollege auf WhatsApp hat er mir geschrieben, Alter, solltest nicht so viel Judenwitz machen. Deine Mutter ist ein Jude! Eben. Alter, so ein Spaß, Mann. Es ist ja nicht so, als würde er mich seit über 10 Jahren kennen. Jay, willst du nicht einfach sterben? Was? Okay. Ja. Oh, fuck. Hey, aber Deinem jetzt Wunsch packt's grad entsprochen, blöder oder? als blöd. Siehst auch nichts. Sind alle blind. Ja, wie die Hühner. Ich bin ein blinder Huhn. Nacht. Ich bin ein blinder Huhn. Ich bin ein Oh, oh. blinder, Bocki, Bocki, Bock. Bock! Bist du jetzt nicht mehr durchgeflogen? Ernsthaft? Bin ich nicht. Das ist eine Lüge. Boah, bin ich schnell gewesen. Nein. Gerade. Cool. Da können wir wieder ein bisschen Speed abbauen. Obwohl, wenn ich so runterfliege, baue ich ja eher Speed auf. So. Gut. Ich bin doch vorher noch gar nicht gelandet. Yeah. Ich weiss nicht, wo ich... Durch muss. Ja. Okay, das hat jetzt gut geklappt. So, jetzt bin ich... So weit bin ich noch nie gekommen. Nein! Ich bin im Schwarzwald. So. Autsch. Ich sehe nichts. Bitte hör auf brennen. Bitte hör auf brennen. Aua. Du hast Das vor ist mir einen Bumm eklig. gemacht. Oh, was? Was? Ich hab's geschafft! Ich hab's geschafft! Ja, Mann! Bravo! Boom! Huh! Wow. Alter, fuck. Ja. Aber jetzt hast du auch zuerst eher eine Runde gedreht. He? Kopf, Deli noch ein Mal. Alter, Alter. Alter. Der, ich hab's Du, sag mal geschafft. da vorne, hast du Bi gefressen? Wieso? Shit, ey. Die andere flattert da davon, als wäre sie auf Speed. Ja, darum flattert es auch überall rein, gell? Alter, Leute, wo bleiben ihr? Ich warte da seit einer halben Stunde. Halt die Fresse jetzt! Da ist ein blöder Jori. Ziegel. Ja, super! Ah, wie geil. Hey, bis Ja, wo das hätte ich ist können? aber jetzt auch mehr Glück als Verstand. Oh, Ja, ich was wollte für sagen, Ehrenrunde. Schau mal, Alter. Krass. Nicht Ehrenrunde. Wirklich bis dahin, wo ich geflogen bin, habe ich müssen fliegen. Shit, ey. Jetzt habe ich es gar nicht mehr im Griff. Krass. Ernsthaft jetzt? Wo kommt jetzt das grüne Zeug her? Ich bin alleine Vorne hier. links. Bitte komm zu mir. Ich gebe mir alle Mühe, aber irgendwie. Ich warte. Ja, ist gut. Alter, krass, Mann, krass. Ich muss schon verdammt nah am Mittelpunkt von der Erde sein. Also, das letzte Team habe ich anscheinend schon überholt. Zumindest das. Oh, da stirbt man ja. Au, ey. Tails. Wow. Ihr sagt einfach, wenn ich soll weiterlaufen, gell? Ich könnte einfach mal weiterkommen. Ich tu jetzt noch 100 Mal sterben, dann darfst du weiterlaufen. Ja gut, dann spiele ich ein bisschen AFK Arena auf dem Handy. Weh, Diagus, was geht, was geht? So. Oder was haben wir da? Ja, voll, ich kann ein bisschen Netflix schauen. Ja, voll Nein. geil. Flat nix. Was dann? Eine verlorene Welt? Boom! Anderes Leben? Erzählen Sie mir von dieser Fantasie, vielleicht kann ich Ihnen ja helfen. Das ist, glaub ich, Ja, wenig mir ist schon lange nicht Netflix, mehr zu ne? helfen. Mädel, meine Fantasie Das wirst du ist nicht wenig wissen, ne? Netflix. Nein, also eigentlich schon. Das ist. Warte, es geht So, jetzt weiter. hab ich Es geht weiter. Wenn Sie sich dem nicht stellen, kann ich nichts für Sie tun. Mein Wagen bringt Sie zum Astoria Park zurück. Siehste, kein Porno. Habe ich gesagt, gehabt, Porno? Ja, du hast es angedeutet. Du hast es angedeutet. Ja, wenn du gesagt hast, dass Du hast es angedeutet, musst dich nicht rausreden. Das Ist nicht mal auf dieser Map, komm, Ruhe auf den billigen Platz. Okay. Ich gehe so nachher raus. Jetzt fahre ich heim und dann bin ich wieder. Sie sind geheimnisvoll, doch sie sind super toll. DuckTales, woo. Oh. Wo muss ich? Sterben. Ja. Ich flatter jetzt dem Flatterviech da vorne. Nicht hinten Nicht nachher. nachher. Autsch. Nicht. Okay, Autsch. Ich komme noch wieder retour. okay. Ja. Und sonst, was geht? Sterben. Das ist wunderbar. Nein, nicht schon wieder. Gott verdammt noch einmal. Okay. So, noch dreimal sterben, dann kann ich den Jay holen. Alles klar. Einmal tot. Ja, ist klar gewesen. Zweimal tot. Es baut nicht auf. Wir fliegen einfach mal geradeaus. Mir baut es nicht mehr auf. Ja, sehr geil, oder? Bumm, dreimal gestorben. Tön, da tön. Ups. Da tön, da tön. Okay, gut, ich kann mal schauen, wie es weitergeht. Wir haben da genug ins Leere rausgestartet. So! Der hat auf nicht gerade in die Wange. Boah, ey. Continuing to explore forward will activate forward support teleportation on all TFA 1541 suits. Was? Was? Okay. Autsch. Ja gut, Was von war mir da? aus. Dann halt. Ich geh mal den Core go approachen. What was that? Hey, Hallo? Ich bin jetzt im Flug Salut daher. zusammen. Maximum temperature it can withstand. Ja, du bist im Please Flug proceed daher with gekommen. caution. Okay, sind wir jetzt Ach, beim du Scheiße. Oh. Team, ich weiss, wir sind nur ein paar vom Arbeitsamt dahin geschickte Leute, aber wir schaffen das, wir werden das schaffen. Ja, bist du dir sicher? Ja, auf jeden Fall. Ja, Ich du wär's kommst nicht. Natürlich gerade mal runter, ne? Tschüss, schön. Ich brenne. Ja. Also ich hab's geschafft. Hallo? I'm Ja, aber auch, hä? Burning. Aber in dem Fall ist das, wo wir jetzt drin sind, der Bohrer und nicht das, was vorher war. Nein. Wait, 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 Okay, wait, ja, wait, wir wait. Ja, warten. Klar. Okay, wir müssen uns zusammenreißen. Wir sind bei weitem nicht für das vorbereitet gewesen, aber Nein. wir schaffen das, Leute. Egal, was jetzt passieren wird. Ruhig bleiben, ruhig bleiben. Es kommt schon gut. Es kommt alles gut. Ha, Ja, wo seht ihr? Schon sind wir weiter. Ach, das sieht aus da hier. Ich, Leute. Oh, ich glaube, ich weiß, was. Ein Crewmitglied ist tot, aber schaut, der andere ist da! Dr. Barney! Believe my eyes. Wir haben ihn gefunden! This Wow. so long Wir haben ihn gefunden! For this moment, and it has finally come. I don't know what to say. I'm sorry, you must be surprised. Du, der ist ein bisschen alt geworden. Ja, ein bisschen. Time. I Ja, don't even know how long it's been since Dr. Minowski left my side. Well, after we ran out of actual food, we had to train our stomachs to survive off the drill itself, which Oh. didn't taste so bad. After a while, that is. I always thought the guy was a little bit fishy, but really, I thank the heavens that Manowski brought his 5,000-page annotated hardback of Dr. Wolf's motivational philosophies. The pictures certainly added a refreshing taste to the diet every so often. Oh, du hast also auch Bücher gegessen und so. Und ich nehme ja auch, hä? Where did you go, Manowski? Oh, I just Mensch, noticed hat er ihn wieder so schön hergesetzt. Those suits. Ja. They were working on prototypes for those suits for years, but these look completely different. Really modernized. I must have been down here for too long. Wow. When I was still surfaced, the wings were only Da ist der zweite tot. Ah nein, er hat nicht zusammengeklappt. Ja, voll. Would you mind if I had a look? Just try it on. Der ist völlig durchgeknallt. Manowski's sick. Oh, Manowski. Ja, der Manowski ist tot. Er stellt vor, so lange alleine. Da. This is great. So perfect. Such mastercraft. Oh, Bäh. it feels so comfortable. Ja, eh, gönn dir. If only Manowski was here to see it. Ja, eh, du siehst jetzt aus wie Master Chief, darum habe ich den grün genommen. Avenge you. You see, that claw stared at us all day. Ja, Every aber day, slowly reaching into our souls and crippling us. Then, after a while, we began to notice. They came to the core one by one. They started off just taking small pieces of it, like crumbs. Und wer sind die? Then they came with their massive platters and began carving juicy 10-ounce slices of it. Okay. So before it could get any Das ist der Kern. a cannon into the side of the drill. A cannon to fight off those darn evil tunnel pirates before they get eat up all of the Tunnelpiraten. core. Ja, aber jetzt hast du deine Rüstung abgegeben. Deine. Mine and Manowski's, of course. Right, this is it. We will not Schlecht. Witness our mother of crops being robbed ever again. Because this time, I'm going in. Manowski, this is for you. Curses to the tunnel pirates! I will stop them once and for all. Alles With this klar. brand new suit. Nothing will be able to stop me! Ih, du hustest gerade in meinen Anzug, It's a Mann. Dream come true. It's everything I've lived for. Hä? Oh, what the fuck? What happened? Ja, ich glaube, das wär's gewesen mit meinem Anzug. Warning. External temperature rising at abnormal rate. Das ist nicht Jay? Gut. Ja, Du, explodiert das Ding? Ah, ja. Scheiße. Scheiße! Offline, Oh, fuck, Rohrbruch! Fuck, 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 fuck. Wow! Einfach mal Knöpfe drücken, irgendwas. Scheiße, Mann. Oh. Rettungskapseln irgendetwas rum. Nein, irgendwie nicht so. Nein, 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 nein! What happened? Fick dich! Wow! Oh shit. Scheiße. Es ist dunkel. Jetzt sind wir tot. Es ist dunkel. Leben denn noch? Nö, Ja. Nein. Ich sehe Alles klar. Terra Swoop Force. Wir sind gestorben. Jupp. Ja. Unsichtbarkeit. Der Erdkern explodiert. Okay. Ja, da bin ich auch durchgeflogen, wunderschön gewesen. Aha. Fuck Okay, alles the explodiert. police. Ei. Und du gibst dem doppelt Röstung. Ah! Ja, ich hab müssen. Ja, Es hat geheißen, ich soll ihm die Rüstung geben. Jetzt Wenn, nächstes Mal wo? weigern. Okay, machen wir alles nochmal, oder wie? Und dann weigere ich mich. Schauen wir mal, was passiert nachher, ja. Scheißenkleister. Scheissenreck. Ah, Tja, der- so geht das Geld zu flöten, Jake, sagst du jetzt noch. Scheiße. Ja, nicht nur das Geld, wir sind flöten gegangen. Ja. Scheisse. Damn, damn. Ja, Props an die Nox Crew, wo das Ganze aufgebaut hat. Ist Coole geil Sache. gewesen, voll. Cool. Und ich würde sagen, Leute, sobald da alles fertig explodiert ist und so, beende ich mal den Stream und besprich dann mit den anderen, was für uns als Nächstes gut tönt. So. Ja. Ja. Alter, schaut euch das Nächste noch an. Explosion. Schön macht das Bumm. Wunderschön, wundervoll. Einfach toll, richtig geil. Ciao, Erde. Ja. Schönes Leben haben wir gehabt. Jetzt alles Arsch. Ja. Globale Alles Auswirkung gut. Katastrophe. Tut Alles mich gut. Sorry. Ich hab nicht gewusst. Dachte, ich bin nett. Ja. Nettigkeit zahlt sich heutzutage nicht mehr aus, siehst Ja, eh, voll. du? Oh. Ah, ficken. What? Tja. Wo Wir sind sind wieder wir? draus. Nein, Okay. wir sind im Schnee, du noch nicht gecheckt. Ja. Okay. Nichts gesehen mit. Es hat eine Eiszeit gegeben, Leute! Da hat's überall. Was ist das? Schaut euch das an, das ist das Gebäude. Das ist. Da haben wir angefangen. Das sind Hat's einfach überall der Rest, ne? Dynamitstangen. Alter, ups. Ach du Scheiße. Eisiges Ja, Zeit. das ist jetzt alles gefroren. Ja. Oha. Ja, der Erdkern, der heiß ist ja explodiert. Ja, voll. Ja, das Ah. sind die Einwirkungen, was wir geben. Ja. Finde ich geil, wie sie das gemacht haben. Okay, man kann nicht mehr runtergehen. Schade. Kann man nicht, ja, der Lift ist Ah, eingefroren. es gibt nicht mehr wirklich so zum Benutzen. Tja, das passiert. Tschö, okay, ja gut. Leute, wir haben es geschafft. Wir haben die Eiszeit heraufbeschworen. Ich bin stolz auf mich, habe ich gut gemacht. Und dann würde ich sagen, mit dem wundervollen Happy End. Danke fürs Zuschauen. Hoffe, ihr habt Spass gehabt. Und ich setze mich da nochmal schnell auf kreativ. Ich gehe schon oben raus. Ja, ganz genau. Mal schauen, wie sie das gemacht haben. So. So, und da noch kreativ einstellen. Gut. So. Die. Kannst gar nicht. Ah ja, voll. Okay. So, doing, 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 doing. Summ, summ, summ. Also bis dahin. Scheiße. Hallo? Doing, doing. Du? Was Ja. guckst du? Doing, doing. Also bis dahin kannst du schauen. Also, Hey, ist eine Jack. Kapsel, eine Oh. Eiskapsel. Tja. Abbauen. Ach, fuck. Bäh. Bist Bäh. Vielleicht kannst du das Eisen wegmachen, den Schnee wegmachen beim Lift. Aha. Gehen wir probieren, meinst du? Ups. Das ist nicht gewesen. So, da lang. Und dann. Hä? Wo ist es lang gegangen? Hier rauf, hier rauf. Also. Hä? Wo bin ich jetzt? Komm on. Da. Oder? Ja, nein, keine Ahnung. Hä? What the hell? Doch da unten. Wo ist der Lift? Da. Ah ja, da. Weil ich kann nicht. Einfach nur Schnee. Jetzt ist er ganz allein auf dem Bild. Ja. Du baust den Lift ab, Kollege. Passiert. Siehst du etwas, sag mal? Nicht wirklich, oder? Hast du genug? Ja, also ich sehe ein bisschen etwas, doch. Sieht man beim YouTube nichts. Nein. Tja, da sind wir zuunterst. Okay. Habt ihr Schnee? Okay. Ja, da oben sind wir noch gar nie gesehen. Ja. Ja, gut, Leute, in dem Fall, danke fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal. Euer Green Jay. Peace. Tschüss zusammen. Ciao, ciao.